Hier wächst Energie. Sauber, CO2-neutral und damit besonders umweltschonend. Holz ist seit Jahrhunderten einer der wichtigsten Brennstoffe der Menschheit und kann heute in den verschiedensten Variationen eingesetzt werden. Die Max Schiere GmbH aus Cham vertreibt unter der Marke Sparky ein großes Sortiment an Biobrennstoffen. Selbstverständlich handelt es sich bei allen Produkten um qualitativ hochwertige Biobrennstoffe. Das belegt die Zertifizierung nach DIN CERT-Co. Ausgangsstoff für die Produktion von Holzbriketts sind Sägespäne. Diese entstehen bei der Verarbeitung oder Weiterverarbeitung von Holz in Sägewerken und Holzbetrieben. Dort fallen sie eigentlich als Abfallprodukt an, werden aber nicht entsorgt, sondern gelagert und unter hohem Druck in Maschinen wie dieser zu Holzbriketts gepresst. Mit einer Presse werden rund 440 Kilogramm Holzbriketts pro Stunde produziert. Das entspricht einer Tagesleistung von gut 3,5 Tonnen. Zur Herstellung einer Tonne Holzbriketts benötigt man 13,2 Kubikmeter Sägespäne. 1 Kilogramm Holzbriketts hat einen Heizwert von ca. 19 Megajoule. Hochgerechnet sind das in etwa 19.000 Megajoule pro Tonne, was einem Heizwert von rund 500 Litern Öl oder 630 Kilogramm Steinkohle entspricht. Der Ascheanteil beträgt weniger als 1,5%, der Wasseranteil unter 12%. Die Max Schiere GmbH lässt ihre Sparky Holzbriketts hauptsächlich in Deutschland und Tschechien produzieren. Gelagert werden die Sparky Holzbriketts sowie das komplette Biobrennstoffsortiment der Firma Max Schiere in großen Hallen am Unternehmensstandort in Nittenau. Und das selbstverständlich trocken und dunkel, damit die hohe Qualität der Produkte jederzeit garantiert ist. Von hier aus gelangen die Brennstoffe an zahlreiche Fach- und Verbrauchermärkte in ganz Deutschland.